Kommst du damit klar? Ja, kein Problem. Du schlägst dich ganz gut. Das solltest du wissen. Ich werde dich nicht enttäuschen. Okay. Und damit hallo und herzlich willkommen zurück bei einer neuen Ausgabe von Das Letzte von uns. Mein Name ist Joel und wir sind gestern stehen geblieben beim Autoklauen, oder? Was? Ich lass es dich wissen. Ja, ja. Und ich weiß jetzt nicht, ich glaub, ich muss jetzt das Zeug nochmal holen, wo ich da gestern eingesammelt hab, oder? Was ist denn das? Achso, das ist der Typ. Oder? Hab ich das schon, das Zeug? Ich hab keine. Nein, ich muss nochmal einsammeln. Gut, von mir aus, dann sammeln wir's halt nochmal ein. Klack, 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 klick, klack, kluck. Da liegt noch was. Was war das? Ach, ich bezweifle, dass diese. Achso, das war das, okay. Nimm's mit. Sehr schön. Rodern. Da ging's nicht nauf. Haben wir da noch was? Nein. Mikrowelle, steht da was drin? Na. Kühlschrank wahrscheinlich aller. Nein. Nein, nein, nein. Ich denke, wir sind da so ziemlich. Oh, da ist eine Puppe. Die kann man auch mitnehmen, dann hat unser Töchterchen, also das ist ja nicht unser Töchterchen, aber dann hat das Mädchen was zum Spielen. Oder vielleicht spielt sie lieber mit Leichen, nehmen wir halt den mit. Gut, ich glaub, mehr gibt's hier nicht zu holen, nauf kommen wir nicht. Dann schauen wir mal, wie's mit dem Auto jetzt da weitergeht. Bereit? Natürlich. Will, ich hab das gefunden und denke, du solltest es haben. So fühlst du dich. Schön, leck mich doch, Frank. So ein Idiot. Können wir gehen? Der hat das jetzt aber schnell durchgelesen. Oh, da liegt Schuss. Oh, jetzt hätt ich fast die Muni übersehen, du. Flintenmuni ist wichtig. Das ist die wichtigste Muni da in dem ganzen Spiel. Okay, wenn ich da jetzt Dreieck druck, dann schießen wir wahrscheinlich an. Das ist, hoppala, nice to know. Sonst gibt's da, glaub ich, nix mehr. Wie schauen wir denn aus mit der Muni von der Flinten? Ich soll ja mal nachladen. Oh Scheiße, ich hab gar kein Medikit mehr. Warte mal kurz. Oh, und ich muss das Messer leveln. Das hat der letztens alles nicht gespeichert. Aber das Messer ist wichtig. Messer mit voller Haltbarkeit zerbrechen nicht beim Befreien aus einem Klickergriff. Ja gut, das ist jetzt nicht so übermäßig wichtig. Messer, ich brauch Medikits, leider. Medikits brauch ich. Kann ich noch Molotow basteln? Na. Kann ich so, ich kann so, aber so eine Streubombe kann ich basteln. Gut, kann ich da noch was basteln? Nein. Okay. Kurz einen Schluck trinken. Prost. Ich muss halt immer konstant auf Messervorrat schauen. Okay, Will, dann los. Okay. Leg den ersten Gang ein. Ist schon passiert. Lass den Fuß auf der Kupplung. Und wenn wir dann rollen. Ich weiß. Ich lass sie kommen. Woher willst du? Weißt du was? Mir egal. Versau es nur nicht. Okay, Ellie, halt dich bereit. Jetzt, jetzt gib Gas! Gib Gas! Super. Hey, ganz toll, Kleine. Bill, lass gut sein. Ellie, wir versuchen's nochmal. Konzentrier dich. Los. Die andere Seite, links. Oh, Mist. Oh Gott. Ah! Oh, Klicker, Klicker, Klicker is schlecht. Nein! Net die blöde Ding! Ich brauch grad selber Hilfe! Okay, das war's. Zurück zum Truck. Ja, erst einmal schauen, ob die was dabei haben. Wir sind zu langsam. Da liegt der. Schieb weiter. Schieb weiter. Ja, doch. Hey, am Haus vorbei, rechte Seite. Ja, das Ding gibt mer bei Corona aa immer. Komm her, du! Ja, ich kann mich gegen diese Scheißviecher wehren, Alter. Mei, brauch ich net so lang, du Depp. Diesmal nicht. Aber jetzt hab ich keine Messer mehr. Na los, wir müssen uns beeilen. Schieb weiter. Du hast mir den Tag versaut. Das weißt du, Joel. Hä? Wo is der her? Hab ich den Klicker da erwischt? Ich glaub schon. Ich hab nimmer viel Heal, sieh ich grad. Sie muss auf den Hügel. Oh, zwei Muni is geil. Nein, lass mich kurz nachladen. Okay, Ellie, halt dich bereit. Okay, Ellie, jetzt starten. Wie hört sich das an, Bill? Ja, und die Infizierten hören das auch. Wir müssen in den Truck. Ja, ich schick mich schon. Ich weiß, wenn man sich healt, aber ich hab leider fast keine Medikits. Joel, lass es! Wir müssen hier weg! Ja, ich tät ja gern. Scheiß Infizierte! Oh, net gut. Scheiße. Okay, vielleicht hätt ich mich doch healen sollen. War das auch gewesen. Ah. Franks noch. Joel, lass es! Wir müssen hier weg! Was ist das? Ach, das ist doch. Daneben. Bring ihn in den Truck. Ja, lass dir Zeit. Boah, Alter! Stirb! So, erwischt. Lauf, wir können in den Truck einsteigen. Ach so, okay. Los, los! Gib Gas! Und tschüss. Easy. Okay, das reicht. Stopp! Lass einfach laufen, okay? Die Kleine hat uns fast umgebracht. Was hat sie? Du musst zugeben, sie hat sich nicht schlecht geschlagen. Ihr habt keine Chance. Oh, oh. Hier. Ist das Mun? Was ist das? Kaum zu glauben, wie viele Autos noch Benzin im Tank haben. Danke. Und, Bill, wegen deinem Kumpel vorhin. Das ist echt hart. Und ich Sind wir quitt? Sind wir. Dann verschwindet endlich aus meiner Stadt. Mit Auto fahren. Ah. Oh Mann! Hey, du solltest doch schlafen. Okay, ich weiß, es sieht nicht so aus, aber das hier ist gar nicht so schlecht. Es gibt nur ein Problem. Und zwar hier. Fortsetzung folgt. Hasse sowas. Ja. Wo hast du das denn her? Das ist von Bill. Das Zeug lag da einfach so rum. Wenigstens hat's keine Pornos geklaut. Was hast du noch? Tja, hier. Na, weckt das Erinnerungen? Weißt du, also das war eine Weile vor meiner Zeit. Aber die ist gut. Oh, haben wir jetzt Musi. Oh, Mann. Na, besser als nichts. Oh, das hier wird dein Freund heute Nacht sicher vermissen. Ernsthaft? Nicht zu lesen, aber ein paar interessante Fotos. Nein, Ellie, das ist nichts für dich. Wow. Wie kann der denn überhaupt noch laufen mit dem Ding? Los, tu das weg jetzt. Jetzt mal langsam. Ich will sehen, was so toll daran ist. Oh. Warum kleben die zusammen? Ich verarsch dich nur. Und tschüss, Mann. Und ich noch so vorher, wenigstens hast du das Porno nicht mitgenommen. Obwohl, eigentlich hätt ich's mir denken können. Weißt du was? Das hier ist gar nicht so schlecht. Warum schläfst du nicht ein bisschen, okay? Bin nicht mal müde. Oh nein, nein, nein. Na klasse. Und jetzt? Scheiß drauf. Turbo Boost, drüber springen. Vorsicht! Bitte! Oh Mann. Hilfe! Sollen wir ihm helfen? Schnall dich an, Ellie. Oh, und was ist mit ihm? Oh, dem fehlt gar nichts. Oh nein. Das war's dann wohl mit dem Auto. Mir geht's gut. Komm raus, schnell! Komm her, du Mist! Lass mich los, du blöder Sack! Aua! Alter, was ist euer Problem? Hallo! Hallo Max und willkommen in meinem Stream. Ich zeig's dir. Was ist mein... Ich zeig's dir. Ja, ich komm ja schon. Alter! Kleines Mädchen bedrohen hier. Ich glaub, die haben wir wohl nimmer lang. Wo sind meine Waffen? Was ist bloß los mit denen? Atme durch. Los gehen wir. Ich will meine Shotgun haben. Sofort. Achtung! Bleib unten! Ah, Gott sei Dank, ich hab meine Shotgun noch. Aber wieso hab ich bloß nur noch einen Schuss? Ich hab fast nirgends mehr Mun. Willst du mich verarschen? Geh auf Seite. Bumm. Du kannst die Waffen ausrüsten, indem du, ja, Waffenplatz. Immer andere Waffen, Waffen, Waffen. Hab ich für den Revolver? Ja, hab ich nur 10 Schuss, okay. Was, was? Aua! Du Arsch, geh her, ey! Prügel, ey, scheiß Fresse, du Wichskopf, du Blöder, ey! Greifen, komm! Das ist mein Schutzschild und weg mit dir. Boom! Hörst jetzt auf! Oh, der hat ein Bredel dabei. Ja, lass halt noch, lass dir Zeit. Ja, was hast du drauf, Mann? Hä? Na los! Was hab ich drauf? Das hab ich drauf, du Arschloch! Oh, Scheiße. Ja, Scheiße trifft. Aber wie viel sind denn das? Komm raus, komm raus. Jetzt läuft da wieder einer umeinander. Ich hab nimmer viel Heal. Ich glaub, ich heal mich mal. Ja, ich hab ja doch zwei Medikit. Ei! Du Wichser! Jawohl, die Ellie, die macht das. Die Ellie ist gut. Ah, der Hurensohn, Alter! Du bist ein leichtes Ziel, wenn du direkt auf Gegner zurennst. Ja, was du nicht sagst. No shit, Sherlock. Gleich den Revolver. Ach Mensch, ich hab ja die Bomben auch noch, gell? Da! Nix gibt's, du Arsch, geh her! Ich schieß dir in dei dämliche Fresse, du hässlicher Mongo, du! Ah, erwischt! Blöd, dass ich fast kein Shotgun-Mun mehr hab. Hau ab! Das hättst du wohl gedacht! Nimm das Bredel. Da liegt was. Das ist so Flaschen. Ja gut, Flaschen. Flaschen geht auch. Gehen wir mal da lang. Oder vielleicht die. Ja, Mist, Mist. Wo sind denn die Spacken? Los, findet ihn! Er kann nicht weit sein! Ach, jetzt finden sie, jetzt sehen sie mich gar nicht mehr. Such da unten. Das ist gut. Vielleicht kann ich mich einfach an die vorbeischleichen. Das ist blöd, ich brauch wie. Schauen wir mal. Den letzten Schuss, den ballern wir jetzt dem Typen da in die Fresse. Hallo, mein Freund! Jetzt hab ich leider keinen Schuss mehr für meine Flinten. Auf den Bus! Oh Gott, da kommen, wieso kommen da so viel? Ah, warte, ich hab ja Bomben. Bombe, Bombe. Zeit für eine Bombenstimmung. Du A-Loch, du. Hat da einer was dabei zufällig? Scheiße! Erwischt! Umzingelt ihn! Ach Gott, wie viel kommen denn dann noch? Ich hab fast kein Mun mehr. So, dem haben wir's aber die. Ja, sag ich. Vollidiot. Hallo! Ich würd jetzt einen Headshot haben. Jetzt! Ich hab kein. Willst du mich verarschen? Ich hab kein Mun mehr? Dann machen wir's halt so. Scheiße, ich hab fast nirgends mehr Mun. Oh Gott, da ist alles leer. Okay. Ich glaub, das war der Letzte. Alles okay? Ja, ich glaub schon. Ja, bei mir ist jetzt grad nicht alles okay, weil ich nirgends mehr Mun hab. Sehen wir zu, dass wir wegkommen. Ich hab. Was hab ich denn noch? Du weißt, wie es läuft. Sieh dich um und such nach was Nützlichem. Oh, ein Schuss. Zu Befehl. Da, ich hab noch acht Pfeile und fünf fürs Jagdgewehr. Dann nehmen wir das Jagdgewehr dabei. Backstein hab ich. Also wenn ich jetzt nicht bald ein bissel Mun find, dann fürcht ich, schaut's ein bissel schlecht aus. Jetzt kommen wahrscheinlich wieder diese Zombie. Wir gehen ganz sicher nicht hier zurück. Was? Ich will da nicht zurück, ich will mich da umschauen. Brettel. Gut, der Brettel kann ich das reinnehmen. Nachdem ja das andere schon ein bissel. Kommt, so schön, viel schöne Regale da. Ja, nein. Da ist noch ein Brettel, brauch ich nicht, hab ich schon. Da liegt was, nein, ist nicht. Kommt schon, Freunde, ein bissel Mun. Ich nemm a Pistolenmun, Hauptsach irgendein Mun. Vielleicht im Auto? Ja, Ellie, mach du das mal, ich schau. Ah, da blinkt was. Zuschauer, das dät mich freuen. Du meinst Zombies oder diese Vollidioten da? Wir werden's sehen. Das dät mich weniger freuen, wenn da so viel. Kann ich irgendwas schauen? Ja, toll. Wow. Da gibt's was, Schubladen. Ja, gut. Zwei Mun. Ich hab noch Mun blärt. Sind zwar bloß zwei, aber Kleinvieh macht auch Mist, bekannterweise. Oh Gott, wenn da später wirklich 10 von denen Typen kommen, oh, da kommt Freude auf. Da leck mich am Arsch. Ah, ein bissel Heal. Heal is auch gut. Oh, da liegt nirgends Mun umeinander. Scheiße, scheiße, scheiße. Was, kann ich was basteln? Die Hunter, ja. Oh Gott, da kommt Freude auf. Kann ich Messer basteln? Wenigstens kann ich Messer basteln. Medikits kann ich nicht basteln, Molotovs kann ich nicht basteln. Bomben kann ich auch nicht basteln. Ich hab nix mehr. Warum hab ich kein Mun mehr? Ich hab doch noch acht Schuss für die Flinte gehabt. Das gibt's doch nicht. Ja, da gibt's schon wieder viel zu viel Sachen, wo man in Deckung gehen kann. Wo ist denn sie jetzt? Hey, Mädchen! Komm her, Mädchen! Na, ohne Scheiß, wo ist denn die jetzt hier? Es muss einen besseren Ausweg geben. Mädchen! Wo bist du, Mädchen? Ah, da drüben steht's. Make it on. Und der macht das selber. Na los! Oh, ist das schwer! Oh, ist das schwer! Jetzt! Versuch es, mit irgendwas aufzuhebeln. Hier drin ist echt ziemlich krasses Zeug. Ja, lass dir Zeit. Lass dir Zeit. Der Joel, der is eh so ein Viech da. Okay, los! Ja, lass doch. Es geht schon. Es geht schon. Lass euch einfach aus. Da. Oh Gott. Natürlich sind's Kannibalen, was denn auch sonst. Jetzt findet man wahrscheinlich gleich irgendwie ein Rezept für kandierten Mensch oder so. Was ist denn das? Bombe? Ist es eine Bombe? Rauchbombe. Oxidierter Zucker erzeugt eine Rauchwand, die dich vor Gegnern verbirgt. Er entzündet sich mit einer erschütternden Explosion, die jeden Gegner im Explosionsradius betäubt. Gegner können im Rauch nichts sehen und greifen ein Ziel, das sie nicht erkennen können, nicht an. Nutze das, wenn du unterlegen bist. Ja, das bin ich momentan. Oder stürme in eine Gruppe von Feinden hinein, während sie betäubt sind. Ja, gut, mei. Wo gibt's die Rauchbomben? Ja, da unten, alles klar. Da gibt's ein bissel. Jetzt haben wir eine höhere Werkzeugstufe erreicht. Das ist anscheinend gut. Und da flockt wahrscheinlich jetzt das Rezept für kandierten Mensch. Schuhe, viermal Jacke, sonstige Kleidung, sechsmal Reifen, viermal Medizin, bla bla bla. Schuhe, was soll das? Was ist das? Brauch ich nicht. Interessiert mich nicht. Ist ja nicht zum Lesen da. Oh, ich komm mit dir rein. Verdammte Hunter. Es hätte uns treffen können. Mann, es sind so viele, die es nicht geschafft haben. Ich wusste, ich hätte den Truck drehen sollen. Wir leben. Gerade so. Los, verschwinden wir hier. Ja, wir leben, aber wir haben kein Auto mehr. Woher wusstest du's? Was denn? Das mit dem Überfall. Ich wusste das nicht. Ich kenn beide Seiten. Oh. Und bringst du viele Unschuldige um? Entschuldige mal. Das heißt dann wohl ja. Versteh es, wie du willst. Das war Notwehr, ja. Das war Notwehr, die wollten mir ans Leder. Da geht's raus. Nein, da gehn mer jetzt net raus. Nein, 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 weil das schaut so aus, als gäb's da weiter. Ich möcht mich aber noch umschauen. Komm, Traum. Tra, di, di, dum, oh, oh, oh. Die Hunter gingen um. Egal. Wir müssen weiter. Klingt scheiße. Spind, vielleicht is da was drin. Ha, schön. Schott-Muni war mir zwar lieber, aber ich nemm jetzt momentan eh alles, was ich kriegen kann. Da liegt noch was. Da, ein paar Pillen. Pillen sind gut. Oh, die hauen mer uns wieder nei, du. Medikit verbessert. Medikits sind jetzt 33 Prozent stärker. Oh! Ja, nice. Ja, sehr viel. Sehr viel zum Lesen. Wie gesagt, wir sind net zum Lesen da. Wir sind zum Zombies zamballern da. Leute, Pfeile sind ja schön und gut, aber ich brauch die net. Ich nemm den Bogen eh fast nie her. Oh, Werkbank. Hier müsste es doch ganz gut gehen. Oh, erst, ich hab's doch gewusst, dass mer da. Oh, zwei Waffen kriegen mer anscheinend noch. Mi level die Shotgun. Die Shotgun is wichtig. Die Shotgun is wichtig, Alter. Nachladetempo, Rückstoß, Magazinkapazität, mit der sind mer echt ganz gut dabei. Rückstoß, da kann ich die Reichweite noch leveln, aber das kann ich net, weil mir da irgend so ein Ding abgeht. Was nehmen mer denn? Nachladetempo, ermöglicht dir, die Waffe schneller nachzuladen. Kann mer irgendwie an Schaden leveln? Dass die mehr Schaden macht? Schussfolge, die, na, bla. Magazinkapazität, die Waffe kann mehr Kugeln, fasst mehr Kugeln. Ich tät mal sagen, wir nehmen mal die Magazinkapazität. Die schaut ja net verkehrt aus. Und wir nehmen die Schussfolge noch. Wenn mer's uns noch leisten können, dann nehmen mer die Nachladetempo nehmen mer auch noch. Hoppala. Waffenhalter, sagst du? Schauen mer mal. Waffenhalter. Halter für eine zweite Pistole. Ja, klingt net verkehrt. Ja. Nehmen mer. Machen mer. Okay, die Langwaffe können mer uns jetzt zwar nimmer leisten, aber das macht jetzt nix. Beim Revolver level ich noch das Nachladetempo, weil das wollt ich letztes Mal schon machen. Gut, Schussfolge, mei, das is net so unbedingt. Ich tät sagen, den Rest sparen mer uns. Na, das hält. Das tät mich kurz interessieren, schauen die Waffen jetzt auch anders aus? Also Schott hab ich. Na, da hat sich nix geändert, glaub ich. Jetzt hab ich. Na komm. Nehmen mer wieder die da. Nehmen mer wieder die da. Und jetzt kann ich da einfach so frei wählen, oder wie? Ah ja, schön, schön. Schön, schön, sagt der Helmut, schön. Geht's denn da weiter? Also na, draußen geht's anscheinend weiter. Machen mer das Licht aus. Da liegt wieder Flaschen umeinander. Ja, nehmen mer mit. Eine Flasche für die Flasche. Da war ich schon. Da bin ich hergekommen. Ja gut, dann schauen mer mal hinaus. Na, Mädchen. Da drüben wird's dann weitergehen, oder? Okay, da ist die Brücke. Da kommen wir raus. Hey, Ellie! Langsam! Wart auf mich! Mädchen! Was? Ich bin hier. Wie wär's, wenn ich vorgehe? Und dann nicht so laut. Okay. Sei nicht so laut, Mädchen. Ah, da liegt doch was. Ja, schön. Nimm's mit, nimm's mit, nimm's mit. Da liegt auch noch was. Nimm's mit, nimm's mit, nimm's mit. Ich pfeife. Wow. Oh, gut. Noch was, womit du mich wahnsinnig machst. Das ist Wahnsinn. How long can they keep us safe? Oh Gott, bitte sag jetzt net, dass die ganze Zeit rumpfeift. Wobei, ich glaub, dazu, irgendwie fand ich's sogar lustig. Geht's denn da leider weiter? Viel zu viel, wo man sich da verstecken kann. Da kann man in en Bus neigehn. Ey. Ja, vier Hunter, sagst du. Okay, ja gut. Und gleich schauen, immuntechnisch. Ja gut, ein bissel was hab ich mittlerweile wieder. Zur Not Backstein. Ellie, ich glaube, hier ist noch einer von diesen Comics, die du immer liest. Okay, weil jetzt für die Gloria Comics einsammeln. Lesen. Savage Starlight. Terminierungsschock. Waren das Jäger? Okay, jetzt muss ich jetzt für sie da die Comics einsammeln, oder was? Naja, was ist. Also. Vier von denen Nasenbohrer kommen jetzt gleich. Dann schauen wir uns doch gleich mal da, was wir dort deren. Halt, da geht's nicht weiter. Das ist ein Busch, da bin ich undurchdringbar für mich. Komm, Mädchen. Da liegt doch noch was. Das ist eine Flasche. Ich brauch keine Flaschen. Flaschen hab ich genug mittlerweile. Komm. Komm, Mädchen. Ich bin der Joel. Ich bin noch muffliger als der Kratos. So ein Brett. Ah! Scheiß war das. Ellie, Deckung. Ellie, runter! Nimm mal die. Da oben sind's. Nichts getroffen. Ich treff dich gleich. Scheiße. Oh, du bist ja echt sauer. Wenn du Nachhilfe brauchst, helfe ich dir gerne damit. Wir schleichen uns mal dahin. Dann kann ich den Typ vielleicht da oben wegsnipern. Hoppala! Hey, schnapp ihn! Ja, lasst euch Zeit. Bumm! Erwischt! Ha, schön. Du wirst brennen! Mein Herz brennt. Boah, Alter, die schmeißen Molotovs. Seid ihr blöd oder so? Jawohl, Ellie. Ellie macht das. So, ich schieß dein Eier. Aua. Net du mir, du Arsch. Komm her. Hau ihn. Hab ihn. Ist er hin? Oh, da ist noch einer. Oh, aua! Du Wichser! Mal Medikits hernehmen. Scheiße, ich hab schon wieder keine Medikits mehr. Kruzifix. Alles ist Mangelware. Nix mehr, oder? Da liegt was. Du, komm mal her, Süßer. Aua! Jetzt schlagen halt! Ja, in your face! Ja, hau halt da zu! Geht doch. Gott noch mal! Und der hat wieder ein Brettel dabei. Gib mir das Brett. Voll. Stimmt, ich hab den Backstein auch noch dabei. Scheißdreck, Alter, ich brauch Medikits. Ah, ich kann Medikits basteln, das ist gut. Nochmal, nochmal, komm, komm, wir brauchen Medikits, Alter. Nach denen kommen noch mehr, ja, hab ich mir fast gedacht. Oh Gott. Und eine Nagelbombe, Bombel. Eine Nagelbombel basteln wir uns auch noch. Na gut, vielleicht hätte ich jetzt die Ressourcen aufhalten sollen für das Messer. Wenn die Klicker-Wichser wieder kommen. Ja gut, ein Messer hab ich, glaub ich. Okay, wo muss ich denn hin? Da bin ich, glaub ich, hergekommen. Da geht's weiter. Oh, da ist auch noch einer. Alter, das ist die klar. Klettern wir auf den Bus rauf. Ja, doch. Jetzt wollte ich grad die Bombe auf sie schmeißen. Komm her, Mädchen. Okay, machen wir etwas Stimmung. Bereit? Zwei Kannibalen essen einen Clown, sagt der eine. Schmeckt komisch. Okay. Was ist das? Ein Witzebuch. Witze und Wortspiele Band 2 von Will Livingston. Gehen wir weiter. Du läufst durch den Wald und siehst einen Pilz. Was tust du? Was tust du? Ja. Austrinken. Ah, oh Gott. Warum steht das Pilz im Wald? Oh Gott. Weil Tannenzapfen. Oh Gott. verstorbenen Spanner. Weg vom Fenster. Der ist weg vom Fenster. Den kenn ich. Spielt ein Einarmiger Karten, ist das Mission Impossible? Boah. Nein, das war falsch. Warte. Ich lese nochmal. Spielt ein Einarmiger Karten, ist das Mission Impossible? Oh, oh, oh. Aua. Duckt euch, der kommt flach. Wie heißt die offizielle Weltmeisterschaft der Exhibitionisten? Trench Open. Oh. Selber furchtbar. Weißt du überhaupt, was das heißt? Aber egal. Okay, genug. Erstmal. 90 % dieser Witze waren jetzt gerade totaler Scheiß, aber ein paar gute waren dabei. Was machst du, wenn du im Wald einen Pilz siehst? Austrinken. Oh Mann. Okay, irgendwas sagt mir, dass jetzt da hinten gleich richtig schön viele Gegner reinkommen. Zur Brücke ist es noch weit. Ja, und vor allem müssen jetzt, Zur Brücke ist es noch weit. Ja, das hast du schon gesagt. Wir schaffen das. Wow, wie seltsam. Ein Kontrollpunkt ohne Soldaten. So sehen die meisten Zonen aus. Der Ort wurde schon vor langer Zeit verlassen. Stop feeding us lies. Give us our rations. Gebt uns Lebensmittel. Nein, Ration. Du kannst wohl kein Englisch. Gehn mer do nauf? Geht do nei? Na. Do schon wieder überall in die Deckung gekommen, Alter. Hasse ich. Stell, dass irgendwo Munition rumflackt. Da liegt was. Das sind auch bloß wieder so Dingteile. Da kann ich zwar die Waffen leveln, aber ja gut, das ist wurscht. Hügel verloren, Notiz. Wir haben Troy Hill an das übelste Gesindel verloren, das je eine Waffe in der Hand hatte. Aber die Schweine sind schlau. Sie haben einen unserer Granatwerfer gestohlen. Wir hatten keine Chance. Zusammen mit dem Strip District genommen, kontrollieren sie jetzt den ganzen Fluss. Für den schwierigen Rückzug ist fast nur noch die Hälfte unseres Trupps übrig. Ich bete zu Gott, dass Jeremy und Pam noch leben. Sie sind auf der anderen Seite des Flusses stecken geblieben. Ja, hoffen wir mal, dass sie noch leben. Originell. Achso, das ist das andere. Okay. Warum wurde kein Essen verteilt? Manchmal gab's nichts mehr. Meistens behielten sie es selbst. In Boston war das nie so. Glaub mir, es passierte dauernd. Okay. Und mit dir kannst du mehr reden wie Kratos mit Junge. Ich überleg echt noch, ob ich noch en God of War Stream nochmal raushau. Wo ich vielleicht die Welt ein bissel erkund. Es gab noch sehr viel zu erkunden. Ich hab ja das gleich nach dem Endkampf abgebrochen, das Spiel, weil ich ja dann Tomb Raider gespielt hab. Aber ich glaub, en Stream mach ich noch mit God of War. Ja. Ja, ich auch. Oh nein. Sei einfach leise, solange wir noch hier sind, okay? Joel, da. Dankeschön. Was ist wo was? Joel, red von dir. Verdammt viel Energie. Es hat ein paar Minuten gedauert, die anderen zu erledigen. 5 Stunden, um sie zu erwischen. Mann, manchmal muss man sich's echt verdienen. Ja, ja. Wir wollten gerade aufgeben, als sie angefangen hat zu schießen. Peinlich. Sie hätte entkommen können. Zwei haben sie gefesselt. Ich habe mein Gewehr geschnappt und sie ins Visier genommen. Okay. Ich muss ein bissel versuchen, dass ich die vielleicht schleichtöten kann. Lautlos kill. Da ist eins. Ja, zurück, zurück, zurück. Zurück, zurück, zurück. Ah, ich hab ja die Hexersinne auch noch, gell? Ich kann ja die Hexersinne noch aktivieren. Da steht einer. Ist der alloa? Ich glaub, der ist alloa. Der kommt her. Das ist gut für uns sogar eigentlich. Komm nur her, Süßer. Ja, ja, komm her. Komm, komm, komm. Komm, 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 komm. Brav is er. Ja, schön. Komm her, Süßer. Jawohl. In your face. Ja, mach's halt nur ein bissel lauter. Hallo. Greifen, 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 greifen. Oh, der hat Flintenmun dabei. Geil. Ja, das därf ma aa noch tauschen. So. Wir gehen wieder in Deckung. Okay, jetzt muss ich erst mal, schalt ma wieder Hexersinne ei. Alles klöchen. Dann schleichen ma uns mal durch. Ich kannt eigentlich die Flinten jetzt wieder ausrüsten. Wenn ich schon Flintenmun hab. Sechs Schuss. Ja, perfekt. Uah! Hörst du auf! Nehmen wir lieber vorsichtshalber mal die Pistolen. Wo is er denn? Da hinten. Dann machen wir das jetzt folgendermaßen. Halt, erst mal Hexersinne schauen. Da is noch einer. Da is noch einer, aber den kannt ich. Ich glaub, ich hab noch en Backstein, oder? Ja, ich hab noch en Backstein. Den locken ma jetzt einmal da her. Kommt der? Hat das funktioniert? Ja, es hat funktioniert. Sehr schön. Komm mal her, komm her, komm her. Komm, hier bin ich. Komm mal ein bissel näher. Wehe, der dreht jetzt um. Er dreht um. Ah! Spacken. Na, er kommt wieder her. Komm her, komm her, komm her, komm her, komm her, komm, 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 komm. Nein, greif halt! Kruzifix! Ah, dann machen wir's halt so. Hat der was? Nein, der hat nix. Dann will ich das andere Brettel nehmen. Das Brettel nehmen. Das waren jetzt drei. Hab ich jetzt alle? Ich glaub, da hab ich jetzt alle. Dann müssen wir mal weiter vordringen. Naja, knapp war's jetzt net. War schon mal knapper. Schleichen wir uns mal weiter vor. Da liegt was. Was ist das? Klebebandel. Wow, genau. Klebebandel. Klebebandel kann ma immer brauchen. Vielleicht können wir's damit an die Autos antapen. Dass sie nimmer auf uns schießen. Da liegt doch auch noch was, oder? Nein, das ist bloß ein Ding. Da ist wieder Flaschen. Flaschen können wir auch brauchen. Nein, gestanden. Hexersinne. Keine Gegner. Was haben wir denn hier? Ich schätze mal, das wird das besagte Gebäude sein, wo wir jetzt auch noch gleich sauber Besuch kriegen werden. Ich werde. Was? Wo? Da ist er. Da ist er ja, unser Spezl. Nein, net schießen. Nein, Backstein. Wo ist er denn? Oh, da ist noch einer. Oder ist das der? Noch mehr hinter dir. Ja, danke für den Tipp. Aha. Oh Gott. Jetzt warten wir mal, bis der herkommt. Können wir den vielleicht. Ja, der hat nichts zum Ballern, den kann der so. Schauen wir mal. Komm her, komm her, komm her, komm her, komm, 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 komm. Oh, verdammt! Meine Fresse, du Depp! Hey, blöder! Hey, blöder Arsch! War jetzt anders geplant. Autsch! Hey! Oh, net gut, net gut, ich hab kein Heal mehr. Normal. Ich spiel eigentlich alle Spiele immer auf normal. Der hat einen Baseballschläger dabei. Gib mir den. Und einen Hodern gibt's da auch noch. Okay, gut, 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 gut. Ah! Net gut! Genau, dann mal los. Jetzt pimmel die! Greifen, greifen, greifen. Jawohl, er hat Flintenmun dabei. Nice. Kurzer Schluck trinken, Moment. Geht vor. Lass mir wenigstens schnell was trinken, Kruzifix. Okay, was? Was hast du drauf, Mann? Wenn er halt, geh halt auf die Seit, du Depp. Nimm die Moon, die Frost Zoom. In your face, du Arsch. Arschloch. Ich hab schon wieder keine Medikits mehr. Nimm den Stecken. Natürlich hat keiner da jetzt Flintenmun dabei, oder? Fuck. Ich muss mich halt irgendwo healen, Alter. Eins hatt ich noch. Ein Medikit hatt ich noch. Noch mehr hinter dir! Mein Gott, lass mich halt wenigstens healen, oder? Kruzifix, Alter. Oh, du hast net übertrieben, als du gesagt hast. Hä? Wie hat der mich jetzt getroffen? Du hast net übertrieben, als du gesagt hast, das sind viel. Holy shit, Alter. Was, ich probier mal. Probieren wir mal den da. Machen wir mal ein bisschen Tomb Raider Style. Ja, ganz kurz was schauen. Kann ich Medikits herstellen? Ja, kann ich, sehr gut. Meine Fresse jetzt! Ah, da. Scheiße, daneben. Ah, jetzt lass mal aber! Fick dich, Mann! Fick dich, du dreckiger Hurensohn, du angeschissene Scheißhausbritschen, du! Ah! Ja gut, wenigstens muss ich nicht wieder ganz von vorne anfangen. Medikits basteln. Achso, na, na, ich will meinen Backstein haben. Ich weiß nicht, mir sind Backsteine irgendwie lieber als Flaschen. Wo sind die, wo sind denn jetzt die Nasenbohrer? Suchen wir hier drüben. Geh nach da drüben. Wo ist er? Wo? Wo? Hexersinne? Hexersinne? Ah, drum. Ja, drum sind sie gut. Lass mich in Ruhe. Der wird jetzt wahrscheinlich gleich da runterkommen. Der wird doch jetzt gleich da runterkommen, ich weiß doch. Oder auch nicht. Komm halt runter, du Spacken. Gehen wir mal da hin, da gibt's wieder. Ja, Hauptsache, wir haben wieder was zum Lesen. Lesen ist immer gut. Infektionsscan. Ach, das ist mir wieder zu viel zum Lesen, ich bin zu faul jetzt. Wo sind sie denn jetzt, die? Sind sie immer noch drum, oder? Da oben laufen sie umeinander. Und einer ist da herunter. Okay, pass auf, den unteren, den kann ich mir schnappen. Wo ist er denn? Der kommt da um die Kurven rum. Hoffentlich kommen jetzt nicht gleich seine hässlichen Freunde von oben. Scheiße. Holy shit, Alter, ja. Hey, jetzt! Schlagen halt, du Depp! Bumm! Bumm! Greif, greif, greifen! Zack! In your face. Oh, Molotow! Wo ist er? Wo sind sie? Wo sind sie? Ich seh's nicht. Wo sind sie? Hexersinne, Alter. Wo sind sie? Das ist. Achso, nein, das ist sie. Dich am Arsch! Warte, hau der Molotow in die Fresse, du Wichser! Wo? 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 Wo kam das her? Da ist er. Dann mal los! Diesmal ja wie zuerst, du Arschloch. Geh her! Jawohl, in die Kehle, Alter! Aua! Hat einer von denen was dabei? Flaschen, ich brauch keine Flaschen. Ich brauch Mun. Haben wir's jetzt? Na, da rennt noch einer rum. Nein, nicht der Bogen. Nimm was anderes. Ich brauch Shotgun. Shotgun. Shotgun ist gut. Alter, meine Ladung Schrot in die Fresse, Alter! Ja, bleib halt dann da, oder? Der Kleiner kann jetzt durchaus aa mal Waffen geben. Das Jaguar, das kann ich haben. Mal schnell nachladen. Ah, vielleicht muss ich ihn gar nicht abknallen. Vielleicht kann ich ihn schleichen. Surprise! Ah, siehst, hab ich gar nicht erschießen müssen. Und zwei Flintenmun hat er dabei. Oh, da freu ich mich aber. Wie viel Schuss hab ich jetzt für die Flinten? Sieben. Das ist nicht weit, aber... Ich werde mich hier draußen umsehen. Ach Gott, ey, das, hören die ja irgendwann mal auf? Einer rennt noch da oben umeinander. Das ist sie wieder. Ich mein, allweil sie ist ein Gegner. Da bin ich. Also da unten, da oben rennt jetzt noch einer umeinander. Ist das der einzige oder sind da noch welche? Da sind noch ein, zwei, drei. Oh Gott. Vielleicht kann ich die von runter irgendwie wegsnipern. Mal die. Und ich schmeiß denen ja Bomben auf. Das könnt ich auch probieren. Es gibt zwei Möglichkeiten. Warte mal, ich hab noch da die Bombe. Die schmeißen wir ja jetzt mal da oben auf. Hui! Wow, super. Nimm sie wieder mit. Das war jetzt anders geplant. Aber die Bomben, das hat mich jetzt auf die Idee gebracht. Warte mal. Oh Mist, der hat eine Schrotflinte. Ja, ja. Die hab ich aa. Gar nicht. Das frag ich mich jetzt aa grad. Wo ist denn der? Ist der herunter oder ist der noch drum? Ja, frag ich mal so mehr noch. Wo seid ihr? Sind die immer noch drum, oder? Ich möcht nämlich, ich tu jetzt mal die Bomben. Die leg ich jetzt da mal an die Treppen hin. Weil die müssen ja da runnerkommen, oder? So, warte mal. Pass mal auf. Wo sind die Bomben? Da sind die Bomben. Wir schleichen uns jetzt mal da rauf. Eine Waffe! Ja, ich hab's festgestellt, danke. Wo sind sie? Ja, lauf vielleicht ein bissel in der Schusslinie umeinander, du. Apropos Waffe, ich seh grad, dass ich gar keine Nahkampfwaffe mehr hab. Wo ist denn? Wo sind sie denn jetzt? Alter, wir sind jetzt unten, oder? Kann ich eigentlich an denen ein? Wo ist denn? Wo sind die? Ich seh nicht. Alter, die brauchen ein bissel Mun. Aber das brauch ich schon seit einer Stunde, also. Vielleicht muss ich die gar nicht alle killen, vielleicht kann ich mich jetzt einfach wegschleichen. Das wär natürlich auch schön. Da ist er. Da sind sie. Jetzt pass auf, den schmeißen wir jetzt da einfach nochmal die Bomben da hin. Ah, Scheiße. Wichser. Scheiße, Joel. Was zum Teufel? Was zum Teufel? Siehst du da drüben was? Ja, mal bist du. Hey, alles okay? Ha, alles okay? Der Typ ist grad in Fetzen geflogen. Geht er hier, alles okay? Verdammt! Komm her, komm her, komm her. Ah, ziel mit. Gewehr. Ja, ich hab einen Revolver. Hinter den Regalen! Oh, leck, Alter. Scheiße. Das Jagdgewehr kann man mit der Zielfernrohr ausrüsten, ne? Das klingt. Greift seine Waffe. Ja, doch. Ah, fick dich doch! So, Headshot, Digga. Ah, das werden überhaupt nicht weniger. Ja, das kann man mit Sicherheit ausrüsten. Ich weiß jetzt bloß nicht, ich hab's auf jeden Fall noch nicht gefunden. Ich hab's auf jeden Fall noch nicht gefunden. Ich hab es! Was hast du? Ah! Jawohl, die Dings, die Thriller. Thriller, sag ich schon. Scheiße. Ich hab keinen Schuss mehr! Nimm mal die da. Du Hurensohn! Oh na, bitte net wieder von vorn! Bitte net wieder von vorn! Deine Gegner werden deine letzte bekannte Position herauskriegen. Sei nicht dort. Oh na. Bei der nächsten Gelegenheit mach ich's dann. Ah, jetzt hab ich wieder auf. Hab ich die Bomben noch? Ja gut, wenigstens hab ich mei Bomben noch. Okay, pass auf, dann spar ich mir jetzt die Bomben nämlich e bissel. Herrgott sei, weil's halt da nirgends Mun gibt. Ah! So. Oh, shit. Was ist das? Da geht's aa noch hinauf. Gehn mer mal da lang. Da liegt doch aa noch was, oder? Nein, da liegt nix. Ach du! Was, was, was? Ah! Lauf, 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 lauf. Versteck dich, versteck dich. Alter, von hinten, du Hurensohn! Oh! Leck mich doch am Arsch! Hab ich alles da. Vielleicht sollt ich mich schnell healen, bevor ich da naufgeh. Lad mer mal die Shotgun schnell nach. Ich hab e Medipack, das nemme mer jetzt einmal her. Schaue mer kurz, kann ich eins herstellen? Nein. Ganz toll, jetzt hab ich aa noch keine Medikits mehr. Super. Das is bloß Flaschen. Ich brauch keine Flaschen. Ach Gott, wieso sin das aa so scheiße vui? Gut, sie fix. Das Spinte. Spinte sin doch gut, oder? Da liegt doch mit Sicherheit irgendwo was rum. Fuck you, fuck you, fuck you very, very much. Nein, nein, du siehst mich nicht. Nemme mer mal en Bogen. Der Bogen-Bernd. Call me Hawkeye. Oh Mann. Kann ich den Pfeil wieder nemme? Nein. Gut, super. Kann es sein, dass der Bogen mehr Schaden macht? Halt, nein, ich will mein Backstein. Mein Gott. Das ist wieder so eine super spaßige Super-Spaß-Quest, die super viel Spaß macht. Gleich hier! Was? Wo? Ah, der da drüben steht er. Der Nasenbär. Geh her! Arschloch! Okay, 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 okay. Bis dahin. Alter! Scheiße, daneben. Deine Munition ist leer. Na, ich hab noch Muni. Oh ja, mache mer's so. Hey, Schwachkopf! Oh, Mist. Jawohl, die. Alter, du Wichser! Kruzifix, wie viel stehen die da rum, Alter? Das ist so nervig. Und ich hab kein Medikit mehr. Ich hab kein Medikit mehr! Ich kann nix herstellen! Kruzifix, was soll ich mache? Nagelbombe, ich nemm e Nagelbombe. Ich hau denne e Nagelbombe in den Arsch nei. Da, wie wär's damit, du Arsch? Scheiße. So. Verdammt. Ich brauch Medikits, Leit. Ich hab ka Medikit mehr. Mei Brot is a gschissener Backstein, Kruzifix! Hier drüben! Ah, das gibt's doch net, Alter! Ja, fick dich doch! Oh Gott, ey, das macht schon wieder so Laune. Da muss ich überhaupt zu dene? Kann ich mich net da einfach durchschleiche? Ich hab kan Bock auf die. Ich hab echt kan Bock auf die Penner jetzt. Wo bin ich denn? Bin ich jetzt schon drum, oder? Ah ja, ich bin schon drum. Flasche. 0, 0, 0, ich lies überall 0. Joel, da. Das ist okay. Was ist okay? Leck mich doch am Arsch, ich geh jetzt einfach. Ich schau jetzt einfach, wo da der Ausgang ist. Da, Exit, Exit ist gut. Scheiß doch auf die Wichser, Alter. Ohne Scheiß. Oh, die gehen da a bissel ab. Another three soldiers dead. What it going to take? Give up. Mal sehen, wo sie hinführt. In der Sackgasse. Ah, da geht's weiter. Auf die Typen, ganz ehrlich, auf die Typen is mir jetzt sowas von wurscht. Scheiße. Ja, und jetzt? Da lang. So geht's weiter. Runter, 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 runter. Oh. Ich war so froh, dass... Los, schnell mit der Flanke. Okay. Hauen wir ab. Okay. Die haben uns nicht gesehen. Da ist die Brücke. Wir sind jetzt näher dran. Glaub ich. Dann weiter so. Na komm. Okay. Ja gut, ich seh grad, Stund is wie immer rum. Gestern hab ich eh schon a Stund überzogen. Heit machen ma an derer Stelle Schluss. Wir machen zurück ins Hauptmenü. Halt, na, erst speichern. Erst einmal speichern, dann gehen wir zurück ins Hauptmenü. Ich hab bloß, ich muss net, dass ich die Scheiße nochmal machen muss. The Last of Us, das seht ihr jetzt net. Hier überschreiben. Alles klar. Jetzt gehen wir da zurück ins Hauptmenü. Ja, wir gehen zurück ins Hauptmenü. Ja, tun wir. Danke. Okay. Für heit lassen wir's gut sei. Ich geh jetzt erstmal sauber Runden kotzen. Wegen diesen Wichsköpfen, diesen bläden. Ich bedank mich recht herzlich bei Max Radi fürs Zuschauen und aa bei alle anderen, die wo sich das vielleicht irgendwann einmal anschauen, liken, abonnieren, das übliche YouTube-Gefasel halt. Wir sehen uns beim nächsten Mal, was wahrscheinlich morgen wieder um diese Uhrzeit sein wird. Und dann schauen wir, wie's da weitergeht, ohne Medikits, ohne alles. Da kommt Freude auf. Okay, bis zum nächsten Mal. Einen schönen Abend, eine gute Nacht. Auf Wiederschauen. Servus.